Oh mein Gott, sie killt so früh. Aua. Tak, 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 tak. Hier, friss mis Flammenrädli. Ja. Hallo, das ist Vatalio. Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Super Smash Bros. Ultimate Online. So, heute haben wir eine kleine Spezialfolge. Nämlich ist heute vor 3 Tagen ein neuer Chara erschienen. Okay, ich weiß nicht genau, ob es wirklich vor 3 Tagen war, aber jedenfalls bin dann am Morgen aufgestanden, bin an die Switch gegangen heute vor 3 Tagen und die Charas waren drauf gewesen. Ja, warum Spezialfolge? Das Ding ist, eigentlich habe ich schon Videos vorproduziert und habe jetzt die halt noch zwischendrin reingeklebt. Ihr habt es gesehen, hier sind am Anfang auch schon so Best-of-Momente sozusagen vom ganzen Video drin. Um die Zuschauer ein bisschen gelustelig zu machen, hä? Aber nach diesem Video kommen nur noch zwei Videos, die nicht so genial geschnitten sind wie das hier. Und dann kommt nur noch der absolute Burner, also wirklich, wirklich. Nein, Spaß, ich bin auch ein bisschen übermütig. Der hat es wahrscheinlich auch schon mitbekommen. Okay, das wäre der neue Chara. Pyra und Mythra, oder eben Mythra und Pyra, die sind von Xenoblade Chronicles. Ein Game, das ich nie gespielt habe, und kenne ehrlich gesagt die Charas auch nicht wirklich. Habe sie im Online aber schon mal ausgecheckt und mache eigentlich noch recht Fun. Und wegen dem gibt es jetzt hier ein Video vom neuen Chara, Mythra und Pyra. Und noch ganz kurz, bevor wir online gehen: Hast du irgendeine Challenge oder irgendeine Chara-Idee für mich, die ich mal spielen kann? Dann schreibt es doch da unten in die Kommentare und ich schaue, dass ich es machen kann. Okay, let's go! Okay, und auch hier wieder, wir machen es Gang wie Gang. Fünf Matches, maximal ein sechster Match beim Best of Three am Schluss. Ihr kennt es. Okay, wer ist unser erster Gegner vom heutigen Tag mit dem neuen Chara? Logischerweise auch Mythra und Pyra, wo jetzt spielen natürlich alle die, die sie halt neu draussen sind. Okay. Mal schauen, wer die bessere Mythra und Pyra ist. Genau, mit dem AB kann man da nämlich jetzt wechseln zwischen denen, das, was ich jetzt gerade gemacht habe. Das, was ich jetzt habe, ist, glaube ich, das weiß ich gar nicht, ich glaube, Mythra. Und Mythra ist viel schneller und hat auch schnellere Attacks. Aber sie macht way less Damage als Pyra. Und darum ist eigentlich Pyra recht gut, wenn man Kill-Moves sucht. Genau. Bam. Ich glaube, für das Edge Guarden ist dann Mythra gleich auch wieder besser. Blapp. Jetzt können wir nämlich mal wechseln. Oh my God. Also sie hat einen huere starken Dash Attack, Pyra. Der, also. Ein Ledge wird den killen. Genau, das war jetzt ein Side-B von ihr gewesen. Für Pyra. Schnell studieren, das ist. Ja, wie du gesagt hast. Okay, aber das ist jetzt schon ein Dash Attack, eher ein Smash Attack gewesen. Oh Gott. Bin hier im Verkagen. Okay, wisst ihr was, ich kill einfach mit der Mythra! Oder, mal Mythra, mal. Jetzt, ihre Side-B ist recht cool, weil jetzt nicht die andere, nämlich das da hier, jetzt haben wir es beide gemacht. So, die! Okay, genau, ihre Side-B ist nämlich das Zick, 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 Zick. Ups. Ja, die Recoveries habe ich noch nicht im Griff mit denen. Schön. Schöne Sache. Genau. Oh Gott. Ah, genau, ihre Down-Tilt Combo, glaube ich, recht viel. Wenn ich es dann würde brechen. Moment, welche bin ich? So, zack, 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 zack. Ich habe eigentlich gemeint, ich hätte einen anderen Skin genommen. Okay, wisst ihr was? Wir wechseln jetzt schon gleich wieder zu Pyra. Und Pyra, die hat nämlich noch recht funny Zeugs. Nämlich ihre Side-B ist das Rädchen da. Huah! Okay. Damn it. Ich muss sagen, eben, Charas sind recht lustig und es macht es halt auch noch witzig, dass man sich kann wechseln und halt jede ihre eigene Stärke hat und Schwäche. Well, ja, das. Ist nicht wirklich eine Schwäche, das ist einfach mein Fail. Okay, Rematch. Yay, wir haben ein Rematch bekommen. Ja, okay, jetzt soll ich da mal schauen, ob ich etwas mache, Schlaueres herbringe. Lol, beide machen das genau Gleiche. Oh. Ich habe noch nicht so im Griff. Ich habe einfach noch nicht so im Griff, genau, der Satz hier wäre beendet. Das passt recht gut. Oh mein Gott, sie killt so früh. Okay, nee, ich bin doch noch nicht ganz tot. Oh. Skills. Das war natürlich völlig beabsichtigt gewesen. Ui. Okay. Tak, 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 tak. Ich glaube, man ist ein bisschen im Vorteil, wenn man auch schon Schwertkämpfer hat gespielt. Ich weiß es aber nicht recht. Sie haben schon noch Special Moves sonst. Oh Gott. Oh Gott. Aber das sollte man länger mit dem Side B. Dem da? Genau. So. Tick, tick. Also wirklich da überhaupt nicht im Griff. Aber das ist, glaube ich, irgendwie schon noch eine Karre, die ich da gerne noch ein bisschen noch unter die Lupe nehmen. Oh Gott. Da. So, jetzt wechseln wir. Uah! Karabumba. Karabumba. Und wir wechseln. Zack, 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 zack. Was ist das gewesen? Okay, das habe ich keinen Plan, wie das funktioniert. Sie hat mir's nachher gemacht. Aua. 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 Geht jetzt das so hier ewig weiter? Nein, schon nicht, oder? Aua, doch, irgendwie schon. So, jetzt sind wir zuerst gewesen, das Mal. Ja, ich weiss nicht, ob es heute irgendein anderes Match wird geben, ausser mit ihnen. Wo sie sind eben, wie gesagt, grad neu rausgekommen. Also an dem Tag, wo ich es spiele, ist es eigentlich heute. An dem Tag, wo das Video rauskommt, wie gesagt, vor 3 Tagen. Und das spielen halt immer, wenn sie neu sind rausgekommen. Aua. Wird halt viel gespielt. So, jetzt wechseln wir einfach zur Pyra. Und machen einfach ein Smash und sie ist gone. Oh Gott, oder wir sind gone. Ja, eigentlich bräuchten wir noch einen Smash-Attack. Und sie wäre weg im Fall. Nämlich so eine. Boah, das Schwert ist lang. Scheine. No! Okay, das langt noch. No, das langt nie mehr. Okay. Well, okay, jetzt Best of 3 haben wir verloren. Ja, aber lustige Karas, wirklich lustige Karas. Okay, unser zweiter Gegner und drittes Match vom Tag ist, ja, Mythra und Pyra. Genau, jetzt noch schnell Skin gewechselt, wo irgendwie gefällt mir der Skin hier ein bisschen besser, den ich jetzt genommen habe. Oh, das kann ich auch. Ah, lol. Kommen wir nochmal. Tak, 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 tak. Leider ihre Schmombos, kein Plan. Eben, wie gesagt, irgendetwas mit dem Down-Tilt und dann in einen Up-Tilt auch. Ah ja, in einen Up-Air, I don't know. Tak, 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 tak. Jetzt können wir eigentlich schon wechseln. Ich glaube, wenn sie den bereicht hat, wäre sie gone gewesen. Gone gewesen, gone, ups. Hier, friss mein Flammenrädli. Flammenrädli, habe ich es richtig gesagt? No! She dead. Ja, she dead. Wechseln, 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 okay. Wieder zur Speedrun. Zur Speedrun Slow und Speedrun Strong Run. Oder, oh, oder Fail Run. Okay. Lol. Skills! Wie geht denn das? Er probiert da etwas da, also er oder sie, ich weiß doch nicht. Mit den Down-Tilts. Kommt rein! Au, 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 au. Okay. Ich habe bis jetzt noch gar nicht gewonnen und es sieht irgendwie auch nicht wirklich gut aus, dass da irgendetwas wird stand kommen. Ah, oder? Natürlich, sie macht das Selfie. Oder ich. Tak, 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 tak. Der ist so brutal, der Angriff. Oh gosh, oh gosh. Okay, er Pyra, respektive Strongra, ihr Angriff gegen Ufe, also der Ufe B, ist Strong AF. Okay, mit der Pyro-Versität gsi. Come on. So. Wechseln zurück zu Mythra. Oh Gott. Tick, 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 tick. Nochmal. Tick, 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 tick. Nochmal. Tick, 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 tick. Okay. Das war gerade ein bisschen sehr offensichtlich gewesen, hä? Aua. Tick, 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 tick. Aber jetzt nicht mehr. Hoppala. Hoppala. Oh Gott, das geht so früh. Ich wechsle jetzt gescheiter einfach an. Just because I can. Well, das hat etwas gebracht. Ob es an uns hat gelegen? Auch nicht. Whee! Rematch, let's go. Okay, leider hat die Person kein Rematch wollen, aber egal, es geht weiter mit Mythra und Pyra. Was sonst? Ich weiß gar nicht, ob ich die Reihenfolge richtig sage. Ich habe das Gefühl, Pyra tönt doch irgendwie schon ein bisschen nach Pyro. Mami. Tak, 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 tak. Ah, ah, ah. Aua, was mache ich gegen das? Ah, einfach Schild, oder? Ich weiß gar nicht, was ist ihre Back Air? Blub, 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 blub. Ihre Back Air ist irgendwie... Ah, das ist doch blöd. Das ist doch sau blöd. So, die. Okay, smart boy oder girl. Wechseln. Und up smash, down smash, up smash. Okay, leider hat's ihr oder ihm nicht ganz gelangt. Oh, wechseln vielleicht, hä? Sind wir ein bisschen schneller. Da, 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 da. Und tick, tick, tick. Ah, das habe ich gewollt. Come on, please. No. No! I think. Nope. Oh. Da. Ah, warum? Warum, warum, warum? Der Move ist so... Ja, overpowered ist übertrieben, aber... Okay, ich bin tot. Ah, nein. Ich kann auch, aber ich breche ihn nicht. Au, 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 au. Mit dem Flammenschwert mitten ins Gesicht, ne? Nee! Stop it! Schade, ja. Der Side-B ist funny. Da, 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 da. Mach ne. Da, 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 da. Und vor allem, was eigentlich noch recht cool ist, sie wird durch das nicht, sie geht, wenn sie der Side-B, blöd gesagt, eigentlich irgendwo macht, sie geht nicht ab der Stage. Oh Gott, machen wir jetzt nur noch Side-B. Und tschüss. Hat halt einen recht langen Cooldown. So, jetzt wollte ich mal den Up-B Auto Shield machen. Er macht den, oh Gott. Messed up. Blab, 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 blab. Sie kommt gerade hinten nach, okay. Ah! Okay, remember them. Them. Au. Remember them not to do anything so stupid like that. Ah, hör doch auf, hör doch auf. Bleib, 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 bleib. Ja, es ist so klar gewesen. Jetzt können wir eigentlich immer hin und her machen, oder wie? Auch schon, hä? Jetzt macht es Sinn, ja. Und wir machen ihn wieder. Aber jetzt haben wir zweimal. Und ich weiss, du machst ihn. Komm, do it, Mädchen. Mach mal. Dankeschön. Warum habe ich nichts gemacht? Wechseln. Warten. Upsmash auf Frischkopf. Oh no! No! Well, okay. Die muss ich wirklich ein bisschen besser anschauen, dass ich vielleicht mit denen noch etwas Schlaueres machen kann, als einfach die ganze Zeit in den Tod stürzen. Rematch. Jawohl. Aber trotzdem, ich muss sagen, sie sind wirklich lustige Charas. Okay, auch wieder hier haben wir einen neuen Gegner. Kein Rematch gegeben. Vielleicht gibt es ja mal jemand anderes. Oder es gibt wahrscheinlich wieder ein Ditto. Oh, Bayonetta. Okay, das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass wir doch noch jemand anderes haben. Das war so ein bisschen Hoffnung, aber ich weiß jetzt halt nicht, wie viel mir das etwas bringt. Wahrscheinlich genau nichts, wo jetzt I'm stuck in an endless combo. Da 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 down. Da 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 down. Da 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 down. No. No! Oh Gott! No! Mitten in die Faust rein. Aua. Habe ich zwar kein, eigentlich Upsmash wollen, aber I like what just happened. Oh. Oh no. Wechseln. Bam! Okay. Ja, wie gesagt, Pyra ist wirklich way stronger als Mythra. Also, Fast Round, Strong Round, Fail Round. Nein, Fail Round bin ich, stimmt. Aua! Au! Ah! Nein, weißt du, ich kann immer noch Spot dodgen, Bayo. Bayonnaise. Do something like. Da, da. Oh. Sie versucht es so hart. Nein, oh Gott, okay. Hat sie ein bisschen losgelassen. Then I was dead. Ich kann, glaube, schon wieder wechseln und den verpassen. Nope. Komm runter. Boom! Okay. Oh. Aua, ja. Genau, sie haben, Mythra und Pyra haben auch so einen Move, aber ich glaube einfach, wenn sie wie, genau in dem Moment wie, sag schnell, ein Schild in der Luft, also Dodge machen oder ein Spot Dodge. Einfach irgendeine Art of Dodge. Oh, der frisst ihren Move. Das hure Rädli frisst ihren Move. Bam! Strong, schöner Schlag. Nope. Da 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 da. Tack. Hat sie einen Spike? Finden wir es raus. Nice. Okay. Doch dann noch. Oh. Jetzt haben wir so einen Gegner, der kurz vor dem Match das Spiel verlässt, dass seine Punkte nicht runtergeht und wegen dem hat es jetzt gerade so länger geladen. Ich glaube, wir sehen es jetzt gerade, wenn meine Punkte nicht raufgehen, dann ist das der Fall. Und sie gehen nicht auf. Exactly. Egal, ja. Weiter, wir haben doch noch das letzte Match gewonnen. Ich finde es coole Charas und wer weiß, vielleicht kommen die noch in einem weiteren Video vor. Ja gut, dann wär's das für heute. Dann möchte ich mit dem Fall bei euch verabschieden und sagen, merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!